Hallo meine Damen, sind auch Sie schon aus dem gemeinsamen Schlafzimmer ausgezogen oder haben Ihren Liebsten ausquartiert? Seitdem ich diesen Anhänger trage, verbringen wir unsere Nächte nicht mehr in getrennten Schlafzimmern. Neugierig geworden? Holen Sie sich mehr Informationen unter www.geldundgesund.de/basic-help. Ihre Entscheidung zum Tragen dieses hochwertigen, patentierten und mehrfach ausgezeichneten Anhängers kann die entscheidende Wende zu mehr Lebensqualität für Sie und damit auch für Ihren Liebsten sein. Von Albert Einstein stammt der Spruch: Die reinste Form des Wahnsinns ist es, alles beim Alten zu belassen und gleichzeitig zu hoffen, dass sich etwas ändert. Zögern Sie nicht. Gehen Sie auf www.geldundgesund.de/basic-help, um sich weitere Informationen zu holen, oder gehen Sie direkt in unseren Webshop. Der Verkaufsbutton unter dem Video zeigt Ihnen den kurzen Weg.